Soweit die Nachrichten. Und jetzt auch von mir noch ein Frühlingsgedicht. Die Amseln haben Sonne getrunken von Max Dautenday. Die Amseln haben Sonne getrunken. Aus allen Gärten strahlen die Lieder. In allen Herzen nisten die Amseln. Und alle Herzen werden zu Gärten und blühen wieder. Nun wachsende Erde, die großen Flügel und allen Träumen neues Gefieder. Alle Menschen werden wie Vögel und bauen Nester im Blauen. Nun sprechen die Bäume in grünem Gedränge und rauschen Gesänge zur hohen Sonne. In allen Seelen badet die Sonne. Alle Wasser stehen in Flammen. Frühling bringt Wasser und Feuer lebend zusammen. Vor fünf Jahren ist das, was wir uns Calab Stormverdenum. Wir wissen, was wir uns auch haben. Untertitelung des ZDF, 2020